Sprechposten und alle. Der fährt jetzt noch. Er flog richtig durch. Bei diesem Ding natürlich Viertaktmaschine ist klar eben Vorteil auch in der Klassik und Richtstoffklasse. Mike Halsberg mit der Roboter-Kurse mit 88 in Bronze gewonnen und Jens Wagner mit der 41. Und auf Platz 3 ist einer KTM, wo haben wir den jungen Mann? Nico Stracker immer 4, 5 Tage, bis man alles wieder beieinander hat. Da geht sehr viel dran kaputt. Für diese hohen Springer sind diese Motorräder einfach nicht gebaut worden. Früher war alles einfacher hier. Mit den Fotografmaschinen, die Strecke waren einfacher, die Brücke waren flacher. Es war schon alles locker, aber man muss das nicht. Da kommt man auf das Land und alles direkt. So, der Einlauf vom Gottes nach der ersten. Direkt war hier Mike Halsberg. Jetzt war es noch. Sicherheit wird euch auch Mike Kaldenberg. Hier oben war er mit dem Beispiel. Jetzt ist er auf Platz 1. Das sind die Zeichen Herbert Schmidt oder René Bauer, Arnold Weil. Als Kerle hier mit dem Vorträger umhelfen können. Das ist schon Wahnsinn. Ackertag mit alle Fahrzeuge Maschinen. Karl hat man ihn genannt. Der war auch ganz Wahnsinn. Nur auch noch immer. 20.000 Zuschauer kamen zu Größten auf unsere Veranstaltungen. Da war noch ein bisschen was los. Das aber heute angefangen und was mittlerweile auch angucken und da mögliche viele haben auch andere Interesse. Deswegen auch einige nochmal ein herzlichen Dank. Das hat sich gestern Abend getestet bei einem Nebenprojekt ergeben. Er sagt, ich möchte auch mal in Wirtschaftsklasse fahren. Das ist mega schön. Im Moment auf Platz 5 mit der Startnummer 53 von Stütz, nämlich der Racingfahrt. Er hat sich gestern Abend noch kurzfristig erlegt.
überlegt hier noch teilzunehmen und sagt, Gott, gib mir deine KDS. Ich möchte einen auch noch einmal mit zu einer alten Motorrad hier zu einer Veranstaltung teilnehmen. Unverändert auf 2 hier Mike Halsberg mit der 88 auf 3 Mario Müller auf 2 mit der Startnummer 3 Wolfgang und auf Platz 3 mit der Startnummer 2 Günther Torber. Das ist der Startnummer 3, Wolfgang Günther auf seiner Monaco 61 Jahre alt. Genau, richtig in dem Event. Nach vorne ist er gefahren, Zuggebändert auf 2 jetzt Mario Müller, der war auch gerade vorbei hier, 2 Minuten sind er noch zu fahren in dieser Klasse. Mike Halsberg mit seiner 180 er hat über 2 Maschinen dabei, noch eine unterhalb die Kurve, der das Ding auch noch erst und aus hinten etwas nass, dann hinten weil der Viertakter bei einer Folge haben wir eine trockene und harte Strecke, die wir seine Honda Explorer verfuhr. Eine Runde. Das kann aber auch eine Runde fahren liegen. Aber dieser Abstand müsste halten und reichen. Hier eine Sieg hier von unserem ersten Schiff bei Handwerk. Das ist doch schon ein ganz glücklich Vorsprung zu Mario Müller hin. Da sind auch noch mal Jünger dabei. Mario Müller mit seinen
das geht der Werkstatt Nummer 36 und wendet aber auch nach Gas geschützt. Schon mal ein Aufruf an einen Mitarbeiter vom MSC unser Baggerfahrer und Weggeschieber Jörn hat schon mal konzentrieren gehe, damit er gleich nach dem nächsten Erdungslauf einmal vornehmen kann. Unverändert geht eine zweite Runde Mike Hansberg auf Platz 1 mit der 88 und wenn auf 2, 36 Tage Miller und auf 3, 65 auf FCV Oberstdorf. In der Klassikklasse auch Rundenende auf Platz 1 mit der 1 vom MSC Augenau auf 2 mit der 3 Wolfgang Bündner vom FCV Rhein-Main und auf Platz 3 mit der 2 Günther Vorber auf seiner Maiko. Letzte Runde, Mike Hansberg mit 88. Müller, da geht es doch nochmal richtig rund, da scheint es nochmal spannend zu werden. Mario Müller will jetzt nochmal Hermann Klasse richtig schnell auch mit der Gästeklasse unterwegs. Ja, aber nicht erst auf Platz 5. Müller greift nochmal an. Will in der letzten Runde nochmal alles geben, unser Mario. Will nochmal an, noch 20, 25 Meter. Da ist noch alles zu machen. Da ist der Mike Hansberg nochmal richtig anstrengend. Und leider sind der das ist eine Runde noch. Das geht betroffen von hier mit der 88. Das müsst ihr nicht zu schaffen. Schauen wir mal, Sie sind jetzt oben in den Wald. Müsst jetzt gleich hier runterkommen. Überrundet haben Sie gerade Wolfgang Bündner. Beide sind vorbeigekommen an ihm. Oh, das sieht doch gut aus. Das ist alles okay dabei. Soweit es oben erkennen konnte, war ja noch vorne. Der Mike Hansberg, da ist noch ein Auffahrt oben nochmal kurz. Und dann ist das die Leidenschaft da. Sieger Mike Hansberg mit 88 auf seiner CDF. Gefolgt von Mario Müller auf der 36 mit einer Feldertal. Laufen wir jetzt mit der 51. Jens Wagner vom MSC Felderberg mit der 53. Unser langer Mann, der lange Mann aus dem Westerwald, Ilger Schütz mit der Startnummer 43 auf Platz 5. Jetzt mal wieder zwischen mir überrundet wurde. Hier, die wurden ja alle so runter. Da war noch Karl Seibel, da kommt er, da müsste auch
Hauptlauf mit 1. Sieger hier des ersten Wertungslaufes in der Klassikklasse, gefolgt von Wolfgang Bündner auf seiner Autobahn mit der Startnummer 3. Da in der Klassikklasse auf Platz 3 mit der Startnummer 2. Neunte, naja, fünfte, neunte. Aber als Neunte wird er ja dreckig, ne? Vor dem Startergewinner Karl Seibel. Nein, ein Seibel schon vorbei. So wie die Spur in Hamburg. Müsste irgendwas feststellen. Nein, das geht er wegen hier. Glück. 1, 2, 3, 4. Okay, der Logotech in Front. Gefolgt von Jens Wagner mit der Startnummer 1. Aber ich denke, es wird nicht lange dauern. Dann ist Jens Wagner an den Zeit vorbei. Jens Wagner ist hier ein schneller Mann. Viele in der Hochklasse und in der aber wenn man einmal ein bisschen Tempo raus hat, dann hat man eine Geschwindigkeit, das ist das egal. Die kann man dann jeder soll das fahren, jawohl. Ja! Was machen meine Klassikfilme? Jawohl, Karl Seibel. Hat sich schon von Wolfgang Bündner etwas abwechseln, das sieht schon so nach 30 Metern aus. Ich persönlich fahre auch ab und zu schon vom Mann in dieser Klasse mit. Bin leider etwas verhindert im Moment, weil ich hier gewinne. Diese Maiko ist Baujahr 69, also noch ein richtig altes Stoff, das nächste Teil, der Karl Lafer. Baujahr 69, du. Nein, wer ist denn die Auf Platz 4 im Moment mit der Klasse. wollen wir? Mario Müller. Gib Gas, gib Gas! Müller müsste noch hier den Mark Salzberg, weil den kleinen Logotech überholen, dann wäre er auch auf dem Podium wieder. Mario Müller mit seiner KTM. Das ist er hier. Oh, keine Flagge. Oh. Bitte langsamer laufen. Weißt du, dass eine Linie fallen? Aber der Rico ist durch, ja. Okay. Und der Rico ist schon durch. Aber er wird nicht gegen an der Ball. Ganz gut, ganz so. Ja. Klassikklasse. Zeigen, dass man rechts vorbeifahren kann. Das wäre ganz nett. Damit ich alle links vorbeispringen. Bitte rüber zeigen, bitte. Auf die andere Seite rüber. Das wäre richtig klasse von dir. Dankeschön. Machst du links rein. Ich sag nochmal 36. Mario Müller auf seiner KTM. Im Moment auf Platz 1. Meine Herren, geht bitte rüber mit euren Feinmotoren. Es ist schön, wenn ihr euch noch unterhalten wollt und fragen, ob euch alles okay ist. Aber macht bitte die Fahrbahn wieder frei, damit wir einen ungestörten Rennverlauf haben. 36 ist schon wieder auf 1. Guter Vorwärts sehe ich wieder. Jawohl. Zwei Dritter in der Klassikklasse. Schade, auch für Kai. Ah, der klebt immer am Arsch, ey. Der klebt immer am Arsch. Hier in der Table, guter Vorwärts. Schade, sein Lotus sprang etwas Den weiter. gerade. Und Nein! Guck mal, der fährt auch weg. Die Maschinen machen das nicht. Oh, das ist der Papa! Chance oder der erste Leiter. Immer weiter. Er kriegt sie auch nicht richtig rein. Ja, so mit Drehkopf. ja, wie sieht das hier aus? Immer noch mal schwarz. Er war im ersten Auflauf, hat eigentlich mit dem Gesamtergebnis 1 alles perfekt. Er ist sicher noch eventuell nicht in Sache Hütte. Und auch
Platz 5 in der Bischofsklasse mit der Startnummer 55. In der Klasseklasse sieht es so aus, unverändert. Auf 1 in der Startnummer 1, Karl Seibel vom FC. Fährt hinten den Hang hoch. Auf 3, auf 2, mit der 3, Wolfgang Büttner vom FC Brauerei Main. Und auf 3 mit der Startnummer. Nein, Müller fehlt, sehe ich gerade, Müller irgendwo stehen oder ausgefangen sein, kann ich zwar nirgendwo hier sehen, in meinem im Moment auf Platz 2, das kann ich warten mit der 62. Müller wird hier ganz weit hinten geführt im Moment, er fährt immer weiter zurück, wird von irgendwo stehen oder ein Fehler oder ein Tag hat. Was ganz schnell gilt. Mario steht, ich sehe stehen, hier am Steilhang steht Mario und hängt fest mit seiner KTM. Er ist auch nicht der größte Kerl, dieser Heimmotorrad, da wird er ein bisschen Strecke. Oh, der kürzt ab, der schiebt das auf den Fehler. Die halt schon dabei hier und der Mario selbst, aber das sieht nicht mehr schön ja, 43 Da guckt er nicht drauf. Ja, ganz schnell nach vorne gefahren jetzt mal Seite und beide Flanken wäre jetzt auf Platz 3. Das ist schon ein wahnsinniges Tempo, was der Karl hier wieder hinlegt, der Bursche. Karl Seibel als ca. 55 Jahre und in diesem Alter ist das schon Wahnsinn, wenn man dann hier noch auf Platz 3 im Einmal unterlegen Motorrad von Fahrwerk und Federung. Da kommt er gleich. Aber das verändert immer noch auf 1. Der Mike Kalsberg mit der Startnummer 88 mit seiner Anstatt oder Weiterstadt. Auf Platz 3, das ist schon klasse jetzt, mit der Startnummer 66, Bernd Bücher. Ja, die offizielle Zeit ist abgelaufen, 200 hier für Mike Kalsberg und wenn das Motorrad das weiterläuft, bei dem bedingt kein Wasser abkriegt, der Vergaser kein Wasser abkriegt, dann geht man die Motorräder recht schnell, also nicht wie bei neuen Maschinen. Einmal durch die tiefe Pfütze gefahren und ruckzuck ist das Wasser im Vergaser oder im Luft. Gleich. Günther, Freddy Grund, bleib im Ziel stehen, das reicht trotzdem. Du musst dieses Rennen zu Ende fahren, deine Hauptinstanz hast du fertig. Jawohl, da kommt er. Der Sieger hier, der Windschau-Klasse oder nicht der Sieger, der führende auf Platz 1 mit der Startnummer 88. Mike Kalsberg vom HMSC. Aus der Klassikklasse, der Mann vom FC
aber ganz halten Sie das schon etwas wieder aus der drüben, kommt er gerade vorbei. Sie können mir glauben, ich weiß aus eigener Erfahrung, es ist schwer. Glückwunsch Mike, hierüber auch ein tolles, souveränes Rennen von dir. Er ist hier somit auch Gesamtsieger in der Switcher-Klasse. Mike Karlsberg mit der Startnummer 88. Kannst du wieder gut atmen? Ja! Das war Ja, und auch beim neuen Günther vorwärts im Ziel. Günther, klasse gemacht, gut durchgehalten. So ist es bei den Handmännern. Da schmeißt man nicht so schnell das Handtuch, da geht es auch ein wenig um die 62. Wolfgang Schwarz, er ist auch dabei. Und der Sieger der Klassikklasse, auch gerade, er guckt sich hier noch vor Augen ein, Carlo Anders gewonnen. Wolfgang ist noch hinter dir. Sieger in der Klassikklasse, auch somit Gesamtsieger des Tages. Karl Seibel mit der Startnummer 1 vom MSC Außenau. Zweiter Wolfgang Günther in der Klassikklasse. Der zweite Mann mit der Startnummer 3 auf seiner Husqvarna. Ältester Teilnehmer des Tages überhaupt hier mit 61 Jahren. Ja. Na, wie war's? Du bist voll geschlingert, ne? Hab ich gesehen, hinten so ding, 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 ding. Hab ich gesehen. Ich hab nichts gesehen, ja. Nee, das War war das Problem, weil ich gleich losgefahren bin ohne Brille. Weißt du, die Brille war zugelaufen, ich hab nichts gesehen. Ich blieb gar nicht mehr versucht, als ohne Brille zu fahren. Und dann musste ich ständig so und dann hast du natürlich schießen, ich will da nichts in die Augen sehen. Ja, ich hab noch gehabt. Nächste Woche klappt das. Nee, aber eine Woche drauf. Fahrverhalten, wenn du langsam eierst, dann kippst du oben und fällst rum. ja klar, mit Gas geht Das ist genau der Unterschied, den die Schnellen haben zu uns jetzt. Ja? Die haben immer Speed drauf, Ja. die haben immer einen stabilen Kreisel. Und das ist nichts anderes wie Kreisel. Gerade eben, als die nachher gestartet sind, da vibrierte richtig die Erde ein bisschen. Aber ich bin aber unsportlich. Ich habe mich gefreut, dass die 36 ausgefallen sind. Ja, ne? Ja, da sind aber einige ausgefallen. Ja. Warten auch, ja. Na gut, aber der zählt sowieso nicht, das ist auch so. Und der mit den Punkten bei dir so dicht drauf ist? Der ist ein Platz vor mir. Ich habe ihn einmal überholt. Ja, und den hat er dich oben wieder gekriegt. Der war das, ja, den haben Der wir hat so eine gesehen. dicke Kurve gemacht. Ja. Weißt du, da ist er so rein und dann hat er auch so diesen gemacht. Ja. Da bin ich elegant vorbei. Das und haben wir gesehen. dann hat er aber hat er aufgedreht. Warum hat mich dann mit Aufgedreht, dicken ja. Kurven? Weißt du, Genau. so, da ist er dann vorbei. Das haben wir gesehen, ne Michi? Das Problem war, dass ich mit dem einen auf dem Tableau zusammengestoßen bin. Dann hat sich bei mir der Kupplungshebel so nach unten gedrückt, weißt du? Dann habe ich versucht, den vorzudrücken, aber ich habe ihn zu festgezogen. Und den hätte ich so Kupplung ziehen müssen. Aua, ja. Dann bin ich wieder ein bisschen vorsichtiger gefahren und hab durch, weißt du, und so, weil manchmal fährst du langsam in die Kurve rein. Auch schon mal die 20 Wochen und alle. Ja, der ist jetzt noch.